Du, ich glaube, ich habe sie doch vergessen. Sag das nochmal. Ich habe sie vergessen. Okay. Dann fährst du jetzt nach Hause und holst sie. Ich kann doch jetzt nicht nach Hause fahren und sie holen. Was sollen dein Vater und deine Mutter denken? Ich weiß nicht, was du kannst oder was nicht. Ich weiß nur eins. In den Schuhen gehe ich nicht auf das Fest. Weißt du was, wenn du immer so unzufrieden bist, ja? Dann nimm doch deinen Koffer und pack deine Scheiß allein. Jetzt sage ich dir mal was. Das Packen ist allein deine Sache. Und zwar jedes Mal. Und du hast nur darauf zu achten, wo diese verkackten Schuhe sind. Halt die Klappe, verdammte Scheiße. Du bist schuld, dass wir hierher müssen zu deiner verpisten Familie. Wir fahren auf den Geburtstag von meinem Vater. Und du hast mir überhaupt nichts zu sagen. Ist das klar? Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.